Spaß, Freude und Glücksmomente. Das alles und vieles mehr erlebten hunderte Menschen in Amstetten bei den Höflichkeiten des letzten Freitags. Zehn Lokale und sechs Livebands ließen die Stimmung in der Innenstadt durch die Decke gehen. Hunger und Durst waren bis in die Nacht hinein Fremdwärter, denn durch die vielen Gastronomen wurde Essen und Trinken rund um die Uhr bereitgestellt. So konnte den ganzen Abend gelacht, gefeiert und gelebt werden. Musik Musik